Ausgabe an. Jetzt vielleicht? Keine Ahnung. Es ist schon wieder. Das mit der Zeitversetzung ist wieder ein bissel blöd, gell? Ja. Ja, keine Ahnung. Jetzt ist Ton da. Ja, jetzt. Ja, cool. Dann stell ich das nochmal um. Probieren wir nochmal, dass man beide hört. Muss ich jetzt was sagen, oder wie? Nein. Jetzt hör ich den Seppi. Seppi hört man schon mal. Diese kurz. Pass auf, das müsste dann sein. Dieser hier. Jetzt müsste man Conny auch hören. Hört man Conny? Hört man Conny? King Cool Conny. Seppi ist sehr leise. Das ist ja normal. Beide sehr leise. Beide sehr leise. Leide. Das ist schon wieder sehr seltsam, weil mir schon mal ziemlich was aus. Ja, dann drehen wir halt mal Turn up the sound. Ist jetzt besser? Also ich schlage jetzt ein bissel weiter aus. Du darfst auch reden. Ich mag nicht. Du bist ja schon voll rot. Du müsstest schon wieder knackerzen wie Sau. Knackerzen. Du ich ihm knackerzen. Hört man ihm schon. Hört man einen Teufel. Dann können wir jetzt anfangen. Hey, Habedere, servus, grüßt euch. 6 Minuten Verspätung. Obwohl wir eigentlich schon 10 Minuten früher da waren. Das ist Wahnsinn. Das schafft nur Viva la Movilusion, zu früh zu kommen und trotzdem zu spät sein. Unglaublich. Unglaublich. Großes Ärgernis, großes. Ja, aber was willst du machen? Die Technik ist halt noch nicht so weit wie wir. Ja, es ist, ich erkenne einen roten Faden. Ja, ja. Conny lauter als Seppi, sagt Knödelberger. Conny nervt. Sagt meine Mama. Red durchgehend. Ich red durchgehend, damit ich richtig nerven kann und hoff, dass ich Jetzt halt, jetzt halt, jetzt halt, jetzt halt. Ja, ich schlag nicht. Ich schlag jetzt höher aus wie du, aber ich hab normalerweise ein leiseres Stimmchen, also müsste es wieder passen. Das ist wirklich mein unglaublich männlicher Bariton, den ich in mir trage. Ja, Habedere zusammen, sagt der Never Raven. Christoph! Kriegt jetzt erstmal alle ein Potato von uns. Das ist ja ein neues Tattoo da am Arm. Ja. Amore. Scheiß Homo. Ja. Um es mit den Worten von New Kids zu sagen: Gottverdammte Scheiß Homo. So, was dän mer jetzt? Spielen dän mer em. Heit bin ich aa do, sagt der Birdman. So mögen mer des. Net, dass ich widder Anschiss krieg. Ja, klare Sache gibt's do Anschiss, weil kannst ja net net do sei. Du, mit die Meute weiter bespaßen. Muss die Meute hier noch bespaßen. Also, was dän mer em heit? Ihr habt's gesehen, im Thumbnail war eben der Baby Steps und der Terrifier drinnen, weil wir, jetzt hört mer gar nimmer. Wieso? Des stimmt net. Red einfach weiter. Ja, grad weil mer so, lach ich eben net so viel. So, jetzt wirklich weiter. Was hast du jetzt do? Nix. Bring Monitor ausgeschaltet, an dem kann's net liegen. Jo, weil ich eindeutig über den Monitor aufgenommen worden bin. Ah. Himmel Vater. Himmel Vater. Ah, schau oben, dass du's glaubst, weil es eigentlich. Auf alle Fälle, ich red jetzt einfach mal weiter, mal schauen. Ja, is wurscht. Irgendjemand wird mich schon hören, irgendwann einmal. Gott erhöre mich. Gott erhöre mich. Red du mal, ob s die noch hören. Mich hört mer immer. Mich hört mer schon ohne Mikrofon die ganze Zeit. Noch nie net gehört. So, ich geh jetzt einfach mal davon aus, dass alles weiterhin passt und Krawallmaus uns einfach nur verarscht. Oder ihren Mute-Knopf aus Versehen gedruckt hat. Hast du einen Mute-Knopf gedruckt bei mir? Nein, ich net. Okay. Was heißt, Krawallmaus uns gemutet hat. Da schau, du schluckst wunderbar aus. Ja, ich weiß auch nicht, was die verzählt. Ich kann dich nochmal ein wenig. Da, red einmal nochmal. Redet mer eh schon die ganze Zeit. Wie viel soll ich noch reden? Mir ist ja der Mund schon fusselig geredet. Du bist halt ein bisschen weit weg vom Mikro, deswegen musst du ein bisschen lauter reden. Seppi gut, Kani leise. So muss es eh sein, oder? Das passt doch dann eh perfekt. Dann können wir ja jetzt starten. Ja, ich starte jetzt einfach. Ich tu's jetzt rein. Ja, wir fangen jetzt an. Da irgendwo Kopfhörer, gell? Wo? Du sitzt irgendwo drauf, du. Wird doch nicht auf meine Kopfhörer drauf. Ah, da sind's. Tatsach wahr. Tatsach wahr. Mein Gott, das wird schon passen. Kani näher ans Mikro. Ich hab mir von dir sagen lassen, oh leck, du hast das Kabel unterm Stuhl drinnen. Aber ich hab's nicht abgezwickt vor lauter, obwohl ich fett bin wie ein Schwein. Hund kommt. Oh, jetzt hab ich das war ein Nasenhieb. Auf die Schnauze gehaut. Ich darf euch nie verarschen. Das glaub ich dir nicht. Nee, Kani näher ans Mikro, dann geht das schon. Okay, passt. Muss mich eh aufrecht hier sitzen, dass ich nicht so viel Rückenschmerzen krieg, because I'm old. Wir fangen jetzt an, der Seppi fängt jetzt an zum Spielen und zwar mit Terrifier the Arcade Game. Es ist nur die Demo, noch nicht das volle Spiel. Ich hätt jetzt mal gesagt, dass wir vielleicht so bis 8, wenn wir so lange brauchen, mal gucken, wie lange die Demo überhaupt geht, Terrifier machen und dann werden wir uns mal beide an Baby Steps Also hauptsächlich du, weil ich hab's ja schon gespielt. Dass immer ich es machen muss. Ich kann's ja, ich bin ja derjenige, der es nicht kann, also muss irgendjemand anderer bewerkstelligen. Ach so. Auf alle Fälle, das ist unser Plan für heute. Jetzt machen wir hier Terrifier. Start! Wow. So. Und dann wundert's euch, dass zuerst der Ton nicht gegangen ist. Wenn's da so eine Gurke wie diese Josef Maria Schlampe das Zeug herrichtet. Jetzt, oh, jetzt. Warum ist eigentlich der Ton immer so scheiß behindert? Weil der halt auch auf jedem Gerät anders ausgespielt wird, das ist das Blöde. Ja, macht's mal euer scheiß Spiel leiser. So. Euer Handy. Ich hab jetzt das Spiel bedeutend leiser gemacht. Passt denn jetzt? Jetzt sind eure zärtlichen Öhrchen jetzt nimmer so geschunden. Sieh ja nur gleich, schaut Krawallmaus so gleich noch mit dem Facepalm. Kommst du da her? Richte du mir einen Stream ein, oder? Wenn's du gescheit bist. Oh, leck, das nächste Mal bei Gutterlachs Dropkick ins Kreuz. So. Was ist jetzt da mit dem Spiel? Was ist das Spiel? Ich tu jetzt das Spiel nochmal ein. Ich warte jetzt gerade noch auf eine Reaktion. Ja, jetzt kriegen wir keine Reaktion mehr. Das können sie, übrigens, an alle So, jetzt. Ah, jetzt fangen wir mal an. Wir haben ja eh nicht so wichtig. Ich wollt grad sagen, wir halten jetzt dann das Maul und spielen einfach. So hätt's sein müssen bei Senua's Sacrifice, dass wir wirklich das Maul halten müssen, weil wir spielen jetzt Story hören. Das war sowieso ganz wichtig für Oh, das kann man auslesen. Ja, das war Crazy, yes, Chris Jericho. Ja, ja. What? Da ist Join gestanden. Like in the real life. Warum ist der Chris Jericho auf einmal einer von seinen closest friends? Hat er, ja? Ja, schon irgendwie. Oh, the largest massacre I ever seen in Spain. This gonna be very brutal. Hab ich heut einen Beitrag gesehen von Damien Leone, wo er einen Artikel gepostet hat, dass irgendwelche wahrscheinlich selbsternannte Psychologen gesagt haben, dass Leute, die Arte eher dazu tendieren, selber zu sterben. Ja. Das war da jetzt nicht schlimm. Das schaut super aus, das Spiel. Das ist Pixelgrafik mit VHS-Style. Siehst fast gar nichts. Das liegt aber vielleicht an den schlechten. Also. Weg mit dir. Fünfer-Kombo. Oh, Moped vorne. Immer jetzt nicht schneller. Y. Ich kann nicht zurück. Ja, Dash, dreh dich um und dash zurück. Okay, super Demo. Wir haben 6,5 Sekunden gespielt und schon Ende des Spiels, oder? Hinter der Mauer. Das ist schon ein Bossgegner. Oder einfach ein Foot Soldier mit einem Schläger. Ja, dann fangen wir nochmal an. Dann fangen wir nochmal an. Spielen wir das ganze Spiel nochmal von vorn durch, kurz vorm Ende. Und spielen wir wieder mit Chained Together. Nie wieder. Warum? Den zweiten Part müssen wir noch schaffen. Schauen wir mal, zweiten Part. Ja, tu das einmal. Jetzt geht er raus. Muss er, muss er. Muss er mal raus. Schauen wir mal, vielleicht können wir's zu zweit spielen. Wie schaut's jetzt eigentlich aus aktuell mit dem Ton? Sagt's mal irgendwas, Leute. Oder habt's uns schon alle verlassen, weil euch das so viel nervt? Mal husten. Jetzt gib Obacht. Wo ist denn einer? Da. Da ist einer. Da schau her. Die Batterien. Geile Batterien in die Controller drinnen. Das ist ein Xbox 360 Controller. Nein, Series. Haben die auch noch Batterien, oder was? Ja, wenn du das Battery Pack einkaufst für, weiß ich nicht, 60 Euro. Warum ist denn Microsoft eigentlich auch so ein Pimmelverein? Ach, die gibt's ja nicht mehr lang, Xbox. Die haxen sich ja eh grad selber auf. Ja, mit ihrer Preispolitik sind sie jetzt nicht irgendwie. Ja, irgendwie haben sie gemeint, sie können es machen wie Nintendo, aber anscheinend haben sie den Stellenwert noch nicht, dass die Leute wurscht ist, was verlangen. Ja, das ist ja Wahnsinn. Wie viel? 28, 29 Euro. Irgendwie sowas, ja. Ton ist kacke, heißt's. Ja, ja. Ton ist kacke. Ist schon recht. Sind wir immer noch zu leise, oder wie? Das kann nicht sein. Ihr habt's ein bisschen zu leide. Warum schreibt denn sie wieder, dass wir leide sind? Warum merkst du, dass wir leiden, Krawallmaus? Siehst du das da? Das ist schon teilweise so rot, dass es gar nicht mehr zeigt. Und wenn spielt's, bleibt's Beutel ab und an. Ja, dann kauft ihr mal gescheites Internet. Ja, aber ich kann nicht an uns liegen. Unmöglich. Keine Chance, ne. Wobei es am Spiel liegen kann, weil das Spiel hat sich jetzt halt einfach wirklich aufgehängt. Ja. Das Spiel ist einfach tot. Hinter uns säufert der Hund umeinander. Ah, ja, ja, ja. Ah. Fertig. Hammer schun zwo Controller, oder wie? Gut, also ich kann jetzt das Spiel nur a bissl, ich kann's leiser mache. Ja, mach Spiel leiser. Das ist jetzt sehr leise und wir haben sehr laut. Und mehr kann ich jetzt leider nimmer mache vorerst. Da muss ich mir erst ein YouTube-Tutorial anschauen dann. Scheinbar, ja. Gut, machen wir weiter. Let's have a try together. Ah, mir tät ich auch tun. Press A. YouTube empfängt nicht genügend Videodaten, um ein flüssiges, warum? Immer gleich. YouTube ist grad behindert zu uns. Alter. Warum ist diese heute so gemein? YouTube empfängt nicht genügend Video. Keine Ahnung, ich hab das noch nie gehabt. Es darfst du jetzt bei der Live-Fehlerbehebung zuschauen. Piep, piep, piep. Wird ein langer Stream heut. Das kapier ich jetzt wieder mal nicht. Was machen die online? Das machen Sachen. Warum war eigentlich gestern irgendjemand im Best of Cinema und hat sich They Live angeschaut? Mal Zwischenfrage. John Carpenters They Live im Kino muss man probieren. Muss man anschauen. Streamqualität schlecht, sagt er. Warum ist dieses Internet nichts gut hier, hä? Ja, eigentlich schon. Nee, ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Ja, kann jetzt auch nichts machen, hilft nicht. Wenn's nicht schlecht. Drecks-Internet. Ja, man sieht's ja, es ruckelt ziemlich. Ja, aber warum? Machen wir das, also das Widget schon aufgemacht? Ja, das ist jetzt das da einfach. Super Widget. Gehen wir auf Stream-Einstellungen. Erste Reiter. Wo? Da links, links, links. Bam, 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 bam. Was haben wir denn hier? Ist, aha, aha. Ja, sehr gut. Sehr hilfreich, ja, die Seiten. Ach, da glaub ich, kann man jetzt nicht viel machen, weil's über OBS läuft. Ich glaub, die Einstellungen müssen über OBS gemacht werden. Dann tun wir halt schon ein bisschen was zurückstellen. Die haben wir halt da, da haben wir halt dabei ratschen. Hallo, ich hab euch gefragt, ob ihr They Live angeschaut habt. They Live. They Live. Nächste Woche muss ich mehr ins Kino rumfinden. Conjuring noch nicht gesehen. Long Walk noch nicht gesehen. Nix hab ich gesehen. Avatar 2 Wiederaufführung noch nicht gesehen. Die war ultimativ wichtig. Die war so wichtig, Leute. I swear. Oh Gott, aber naja. Naja. Silksong, die arbeiten jetzt, die, wie heißen es, Cherry Games, oder? Cherry? Keine Ahnung, wie's heißen. Arbeiten jetzt anscheinend schon auf ein bisschen mehr oder ein bisschen auf was leichtere Einstellungen hin, was ich gehört hab, dass es doch ziemlich viel Beschwerden gibt, weil's so exorbitant schwer sein soll. Eieiei. Eieiei. Müssen wir uns eigentlich schreiend dann unterhalten. Wir sind jetzt grad dran, dass wir da eben rumschauen, an was das liegt. Wir können es echt nicht sagen, es ist, wir haben schon viele technische Probleme gehabt, aber das heut ist ja ganz etwas Neues. Dass er unter anderem sagt, dass die Streamqualität schlecht ist, die einerkommt, und zusätzlich auch noch der Ton so beschissen ist, obwohl die Anzeigen an sich alle top wären. Das heißt, wir müssen jetzt grad im Dunkeln stochern, an was das jetzt wirklich liegt, und einfach rumprobieren. Drum, wenn ich das gewusst hätt, hätt ich zumindest ein paar Pokémons mitgenommen zum Unboxen. Aber das hab ich ja nicht gewusst, leider. Drum kann ich jetzt nix unboxen. Ich kann höchstens meine Hosen ausziehen. Soll ich? Hose ausziehen? Auch nicht? Okay, auch nicht. Dann kann ich euch nur weiter fragen, ob ihr They Live im Kino angeschaut habt gestern. Da tut sich gar nichts, ich auch noch nicht. Ansonsten, OBS is anscheinend für den Arsch. Obwohl das jeder hernimmt, aber anscheinend sind alle gescheiter als wir. Scheiße. Ja, Jojo, hab die Ehre. Kommst genau richtig zur Live-Fehlerbehebung von, keine Ahnung, was der Fehler überhaupt is. Es gibt zumindest keinen sichtbaren Fehler für uns, aber die Übertragung ist einfach nur fehlerbehaftet. Eingangslautstärke unter Windows Aufnahmegeräte is aufdraht, fragt er. Sie. Ach, ja, schön. Mit der hat's damals auch kein Beutel in Unterhosen mit mir gemacht. Hab ich die falsche Unterhosen angehabt. Da muss ich ja, um Werbung für Merchandise zu machen, mei Viva la Muffliasion Unterhosen anhaben. Da kannst mir das nächste Mal noch schreiben, wenn wir wieder im LA sind, dass ich bitte die richtige Unterwäsche tragen soll. Und dann musst du natürlich auch a Viva la Muffliasion Unterhosen bestellen. Es gibt bisher leider noch keine BHs oder Stringtangas. Also musst du eine Boxershort bestellen. Die ist aber ultra gemütlich, also wirklich. Jetzt ist wieder sehr gut, Gilles. Einfach so. Ach, schau her. Aber das Bild ist immer noch langsam, ne? Ich beweg mal schnell meinen Kopf. Das Bild ist ewig weit hinten. Total. Wir haben ungefähr 3 Minuten schon in der Zukunft jetzt. Ja, weil ich hab mich, glaub ich, vor einer Stunde im Ohrwaschel gekratzt. Ja, okay. Jetzt haben wir zumindest das schon mal, ja. Also das Bildl soll jetzt wieder besser werden. Sagt zumindest der YouTube und der Streaming-Software. Jetzt müssen wir grad noch schauen, wie's da mit dem Ton ausschaut, aber wir sind immer noch dran. Mit dem Ton kann ich eigentlich nichts machen. Das ist so weit aufdraht, das ist gruselig. Gruselig. Aber gut, dann machen wir dann danach dann einfach da uns ganz auf, solang's bei einer sich nicht überschlagt. Da lacht's. Da lacht's. I do not know what you are laughing. Brr, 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 brr. Uah. Irgendwie war ich hier schlaf. Red mal weiter. Ja, man muss hier reden. Genau, was wollt ich sagen, warum lachst du überhaupt? Das heißt Unterhosen bestellen. Bestell jetzt Unterhosen. Bestell jetzt Unterhosen. Hast du eigentlich schon ein T-Shirt von uns? Bestell ein T-Shirt und eine Unterhosen und eine Kappe. Und ein Glasl und ein Becher und ein Krug. Und ich glaub, es gibt auch noch Regenschirme und Jutesäckchen. Babylatzerl und Babymützerl und Babystrampler gibt's auch. Und dann gibt's auch noch irgend so, ich glaub, so Sporthosen gibt's, glaub ich, auch. Und Zipper und Hoodies und Longsleeves und Teddybären und Plüschtiger gibt's übrigens auch mit Viva la Muffliasion T-Shirt. Bild ist gut, sagt's. Ja, schau her, das Bild haben wir schon mal geschafft. Ton? Aber der Ton war auch noch wichtig. Wie schaut's mit dem Ton aus? Weil an dem wurschtelt man auch rum. Und wir können uns nämlich nicht stark an unsere Ausschläge orientieren, weil die an sich top ausschauen. Jetzt hört man keine. Hört man mich ja gut. Hört man mich ja gut. Also ich hör dich doppelt und dreifach sogar. Doppelt und dreifach. Das ist ja ein Traum. Seppi, sag du auch mal was. Ja, ich sag auch was, aber ich bin leiser, glaub ich, oder? Ich bin gut laut. Du bist brutal. Ich bin richtig laut, ja. Das sagen meine Weiber auch, wie laut dass ich eigentlich bin. Jetzt, oh, schau, jetzt bin ich auch so laut. Jetzt knackert's ja. Knackizi, knackizi. Dann probieren wir's jetzt nochmal, wenn Spiel läuft, ob's uns dann wieder aussehaut und nur Spiel macht und wir einfach weg sind. Kann ich nur links. Ich hab aber, oh. Ja, das passt ja. Dann machst du's so wie der Batman, haust den Kopfhörer rein, dass ich links bin und der Seppi rechts. Seppi, du alter Nazi. Kann ich nur noch links. Das ist sehr gut. Passt da. Linke Bazille bin ich. Diddle, diddle, diddle. Diddle, diddle, diddle. Wieso hör ich dich eigentlich so mit so einem komischen Effekt? Keine Ahnung, was du eingestellt hast. Das ist ein Hall-Effekt. Kann ich verstehen, gut, Seppi ist noch ein bisschen leise. Ja, Hall-Effekt. Das is grausam. Das. Das is weird. Na ja. Mario, der Alleinunterhalter, der Seppi kann mich mit Mimik unterstützen. Das is nicht hilfreich, Knädelwurzler, nicht hilfreich. Hat aa en Knädelwurzler. Eins Sackschelle is schon mal reserviert für le Knädelwurzler. Der Chat hat voll die Verzögerung, oder? Ja, ja, total. So 3 Minuten ungefähr. Wahnsinn, was da für eine Verzögerung drinnen is. Wie gesagt, heit, also, es wisst es ja, unsere Livestreams, die sind seltenst, zumindest unsere Zock-Livestreams sind seltenst ohne technische Sprenzchen am Anfang. Aber heit is wirklich richtig Kasala. Test. Und Testikowski. Vor allem müssen wir halt irgendwie blind drauf losprobieren, was besser macht und was nicht. Ach schau, jetzt haben wir beide links und rechts und einigermaßen gleich laut. Also so gut wollt mer's gar nicht haben, stell nur mal was um. Dann, ja, es passiert jetzt sowieso gleich, weil ich das Spiel starte und dann is es wahrscheinlich wieder alles viel zu laut. So. Das Erste, was wir dann von unserem ersten eigens verdienten Geld, is en Toningenieur kaufen. So, jetzt geht's Spiel gleich los. Halt's eich fest. Meine Stimme auch nochmal, falls es jetzt dann gleich wieder weg is, dass ihr noch einmal gehört habt. Zack. Jetzt is wieder Musik da. Jetzt sind wir wahrscheinlich komplett leise. Aber jetzt mag ich nimmer. So, new game. Press Y to join. Alter. Ich hör nix vom Spiel. Ich hör das Spiel gar nicht. Jetzt? Jetzt? Du kannst da ja da noch, du hast einen Lautstärkeregler am Kopfhörer oder irgendwo. Ja, aber wo nix is, kann man nix hören. Jetzt? Jetzt. Na gut. Voll Heavy Metal. So. Ja. Jetzt is gut. Glaub ich aber. Geil. Erstmal Ach so, jetzt geht's Spiel erst los. Sauber die Polente jetzt erstmal vermöbelt. Oh, Headshot. ACA. Sagt man, darf man nicht sagen, oder? Jetzt häng ich schon wieder. Schau hin. Warum bist du schon? Okay, da musst du vielleicht einmal kommen, oder? Ich muss erstmal alle hinrichten hier. Alter! Da geh her. Was war das? Ja, keine Ahnung, wir hängen mal ganz vorn. Da bleiben wir jetzt einfach hängen. Jetzt hört sich's tatsächlich gut an, sagt's. Ja, aber dafür hängt das Spiel Aber das Spiel is halt ein Bugfest. Oh, hat mich viel ausgenockt. Also man hängt da immer am rechten Bildschirm fest. Ich hab keine Ahnung, an was das liegt. Vielleicht liegt's daran, dass das Spiel scheiße is. Tu mir, ah, komm, ja, tu mir nochmal reinstarten, das hilft ja nicht. Es hört sich tatsächlich gut an. Mach mal einen Screenshot von allem. Nein, ich hab das alles da drin. Da. Blödsau. So. So. Kann man bei den Options bei uns Bugs ausschalten? Du kannst auf Deutsch stellen, dann verstehen wir's vielleicht alle. Freundbeschuss muss natürlich aktiviert sein, sonst is ja das überhaupt nicht lustig. Was, Bildeffekte keine? Ja, ich wollte eigentlich. Jetzt nicht. Der VHS. Die war von Haus aus eingestellt. Ach so. Machen wir mit CRT. Das is mir fast ein bissel zu hässlich. Passt schon so. Okay. So, jetzt wär's schön, wenn das Spiel nicht wieder abspacken tät. Stille Nacht, brutales Set. Also wer sich jetzt über die Bildqualität wundert, das Spiel schaut wirklich so aus. Ich häng schon wieder ganz rechts. Ja, tut dann sowas nicht. Sauber. Wieder. Also, warte mal, warte, warte, nee, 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 tu mal weiter. Kommst du wieder vor, oder geht's noch? Nein, geht nix. Da dürfen wir, jetzt pass auf. Du darfst quasi nicht über 75 Prozent vom Bildschirm darfst nicht um. Probieren wir's nochmal und schauen wir, dass wir nicht zu weit nach rechts gehen. Ist das ein Pimmelspiel? Neues Spiel. Hallo, spiel jetzt nicht am Handy. Okay. Ja, geh da zurück. Kann ich das? Ja, scheinbar. Ich kotz jetzt dann. Ah. YouTube sagt schon wieder, dass der Stream-Status schlecht ist. Ja, aber da kenne wir wirklich nix dafür. Geh nicht so weit rechts. Oh, Entschuldigung. Lass kommen, lass zu dir kommen, Leute. Gegen, geh, gegen, geh. Nix. Was tut denn sie? Augen, schön, Augen. Geh nicht zu weit rechts. Ruhig, Brauner, ruhig. So. Das ist komisch, wenn man bei so einem Spiel nicht nach rechts gehen darf. Ja. Ich wollt den alten Saudeppen über die schlagen. Da ist die Keule. Ja, nicht zu weit. Nein! Jetzt bin ich wieder gefangen im Ah, der Mopedler hat mich zusammengefahren. Was ist denn das für ein Scheiß? Ja, aber wer geht denn immer so weit rechts beim Spiel? Das zieht dich dann vor mir einfach um, ey. Ja, ich hab's schon gemerkt. Nimm das. Ja, ich kann leider gar nix tun. Na, ich soll's nehmen. Ah, da. Oh, Mopedlers. Alter. Drastler. Ah! Ha, ich hab das Motorrad zusammengeschlagen. Ah, ich lieg schon wieder. Gut, also ich kann, also was von rechts außen kommt, kann ich wegbolzen, aber mehr kann ich leider nicht tun. Okay. Ich bin jetzt tot. Ah, jetzt bin ich wieder da. Warum kotzt denn du? Ist das ein Dreck. Nimm mir jetzt mal so einen Schläger. Steh auf, du Depp. Was ist denn das für ein seltsamer Fehler? Das hab ich noch nie gesehen. Ah, sau eine Brunzen über drüber gehauen. Hau ab! Weg! Was tust du dann? Wait! Lass das. Du tust das. Ha, über Mopedler zusammengehauen. Über Fassel. Ich bin, glaub ich, tot. Ich häng in der Luft. Keine Ahnung. Was tust du um? Ja, spiel's allein durch. Ja. Okay. So ein Müll. Ja, ich glaub, dass das jetzt nicht so unbedingt das Spiel wird, das wir lang spielen heut, ha? Ja, das ist bitter, aber es funktioniert halt einfach nicht gescheit. Nein. Schade. Das war jetzt cool gewesen. Weil ich glaub, an und für sich ist das ganz lustig. Ja, ich glaub auch. Ja, wenn der komische Effekt da mit den Strich im Beutel echt kacke ist. Ja, den kannst du ausschalten. Das ist aber schön, wenn du einschaltest. Jetzt. Schau hier, jetzt häng ich da in der Luft. Was soll denn das? Hey, das ist der Endgegner, glaub ich. Ah! Haut's ab. Ja gut, wenigstens kommst du jetzt nimmer hinter die Wand da. Ich hau da. Haut mir ja von hinten ein, blöde Sau. Wo ist der? Ja. Ja, mit seiner scheiß Sonnenbrille und du auch, du Pisser. Ah, der schmeißt mich im Bosskasten. Oh yeah. Pum. Pum. Pam, pam. Weg. Polizeibrutalität. Bam. Kann ich nicht beurteilen, ich schlaf. Ich üb ein wenig Polizeibrutalität aus, weil ich brutal bin. Zack. Zack. Ich brauch einen Taser und ein Pfefferspray. Weg mit dir. Auf gehen wir. Die Demo hat null Rezensionen. Null? Null. Ja, niemand spielt das. Schreiben wir es ihnen dann gleich mal. Ich wollte jetzt mal schauen, ob das vielleicht ein bekannter Fehler ist, aber. Aber du kannst wieder mitspielen. Oh, wie lange denn diesmal? Weiß ich nicht. Ah, schon wieder so ein Bauarbeiter, da geh her. Das ist ein Feuerwehrmann. Ja, Bauarbeiter. Das ist ein Feuerwehrmann. Ja, okay. Alter! Hallo. Ach, das war ich, Entschuldigung. Kann dich auch schlagen. Oh, wo bin ich denn? Da geh her. Sauber. Stirb jetzt! Wer bin denn jetzt ich da wieder? Was ist denn passiert? Hallo. Ah, okay. Passt. Alles wieder beim Alten. Ich häng. Ah, jetzt schweb ich. Jetzt hängen wir beide. Ja, okay, das ist, ja, funktioniert leider nicht so wie gedacht, glaube ich. Hoffe zumindest, dass das nicht so gedacht ist. Ich hoffe auch mal. Ich schalt lieber immer auf Baby Steps. Das nervt mich. Das ist bitter. Also, habts gesehen, es gibt auf alle Fälle Terrifier, The Arcade Game. Es kann cool sein, wenn's nicht funktioniert. Auf die rechte Seite gezogen wirst, als hättest AfD programmiert. So. Alice Weidel gefällt das Spiel. Wo ist denn der? Was möchtest du jetzt? Da ist man für immer in dem Spiel gefangen, man kommt nicht raus. Warum? Lass uns raus. So. Ist übrigens ultra ekelhaft aus der komischen Blechtass zum Saufen. Da kriegt man normalerweise immer Herpes davon, hab ich gehört. Ich hab gehört, das kriegt man von deiner Mom. Die die Teller putzt und die Tassen. Da hat Sinn ergeben. So. Ah. Das ist noch nicht runnergeladen, leider. Ich hau dich ei! Das erklärt vielleicht die ganz Kruzifix, deswegen ist die Leitung vielleicht so schlecht. Leute, helft's mir. Das lädt ja sau langsam aber übrigens. Wir wissen ja das seit letzter Woche, dass wir das Spiel heute spielen und er hat es nicht heruntergeladen. Auf dem Steam Deck hätte ich's. Am Steam Deck. Super Sache. Ja, dann spielen wir doch dabei Hades. Ja, du mir Hades ein. Hades ist auch nicht installiert. Ist es das Einser? Ist auch nicht installiert. Du hast Silksong, ey. Alter, das ist auch nicht installiert. Was ist denn überhaupt installiert auf dem Ding? Ich spiel mehr auf dem Steam Deck. Ich spiel mehr auf dem Steam Deck. Da, schauen wir mal, wo ist denn da der Reiter, wo es installiert ist? Ja, der ist offensichtlich leer. Gloomy Eyes? Nein, das hab ich auch nicht installiert. Natürlich nicht. Du blöde Sau. Send help. Das kann man mal spielen. The Quarry. Ja, jetzt oder was? Nein, weil das nicht installiert ist. Helft mir irgendjemand. Schon schön. Warum muss ich jetzt da durch? Das ist ein Pineapple, das weiß ich gar nicht. Oh. Auch nicht installiert. Filtert mal da oben nach installiert. Wirklich, das nimmt mir die ganze Spannung aus. Kannst nicht sehen. Alphabetisch, Spielzeit. Größe auf Festplatte, das müsste jetzt doch sein, oder? Nein, nein. Ah, da, schau her. Die han weiß, die installierten. Boah, mich schlägt was ab. Hallo. Das, was weiß ist, ist installiert. Okay. Das haben wir mal gekauft extra für den Stream. Mouthwashing. Was ist das? Also ein Horrorspiel. Ja, es ist, du hast ungefähr gerade vier Spiele installiert. Das stimmt doch gar nicht. Alles, was weiß ist, installiert. Ja, nur vier interessante Spiele. Aber so, da, The Quarry war doch installiert, ist ja weiß. Tatsache. Ah, dann schauen wir jetzt in The Quarry rein. Okay. Da das ja erst 23 Prozent hat, das 3 Gigabyte Spiel. Verdammt, das hätte man vorher installieren sollen. Okay. Okay. Spinn mich an. Ah, okay, das ist natürlich blöd jetzt. Aber ob The Quarry dann gut läuft? Ja, ich wollte gerade sagen, es wird wahrscheinlich dann auch nicht so toll laufen, diese Sache. Ist das Behemoth nicht auch, Das ist ein VR-Spiel. Ach so. Mouthwashing is nice, sagt der Never Raven. Ja, aber es bringt uns alles nichts, wenn die Spiele nice sind, wenn seine Internetleitung voll ausgelastet ist mit dem Download von Baby Steps, was anscheinend auch verantwortlich ist für die schlechte Bildqualität. 11 Gigabyte, das muss ja normalerweise das einmal schnaufen und dann muss es rund sein. Eigentlich ja. Außer du hast ISDN. Hast nicht noch irgendein Pixelspiel installiert, das wir dabei mal horzen können? Doch, sicher. Wie heißt's denn? Broforce, oder? Das haben wir aber schon gespielt. Star Wars Squadrons. Hast du Downloads während dem Zocken überhaupt aktiviert? Offensichtlich. Ja. Drum hat das alles so gut ausgeschaut heute. Brotato kannst du da unten spielen. Der Brotato haben wir auch schon gespielt. Da, Chained Together. Ja, das habe ich leider, das ist ein Fehler, das ist deinstalliert. Maul! Das auch, jetzt spielen wir Chained Together. Da, Deadcam kannst du spielen. Nein, mag ich auch nicht. Mag halt einmal. Du jetzt Chained Together, ey. Ich möchte das nicht. Ja, das schaffen wir schon. Da sind wir gut. Jetzt darfst du noch mal Runden Chained Together singen. Das zweite Level fortsetzen. 20 Minuten. In den 20 Minuten schaffen wir das zweite Level. Mittlerweile haben wir ja herausgefunden, dass wir dazwischen Save Checkpoints. Ja, das dem ganzen Spiel eigentlich alles nimmt. Ja, Gott sei Dank. Ich bin sehr dankbar drum gewesen. Was ist denn jetzt? Weiß ich nicht. Tut den. Ich will keinen Fenstermodus. Jetzt. So. Kann nichts tun. Und es steht schon wieder was von Fehlerbehebung. Hallo. Hakutzan munter, ey. Kotze. Bibikotze. Hat man am Anfang nicht allgemein mit der Maus müssen und du hast die Steuerung umgestellt dann? Ich weiß nicht. Aber das ist Heimspiel, das kann schon sein. Da kannst du gar nix umstellen. Wir haben doch nicht mit Maus und Tastatur gespielt. Nein, das nicht. Aber ich weiß nicht, ob am Anfang über das Menü. Nein, haben wir auch nicht. Bindet? Hä? Was wird hier gebindet? Ja. Tja, leider kein Chain Together heute für uns. Das tut schon. Ja, bleed Sau. Ein Spiel veranstalten. Da, Controller. So ein Rotz. Andere Spieler müssen ein Gamepad verwenden. Sag mal, wer hat denn das programmiert? Ich weiß nicht. Opened Chain und Closed, was ist der Unterschied? Natürlich machen wir das. Okay, dann. Juhu. Kann nix tun. Ja, nicht. Geht's bei dir? Ja. Aber irgendwie ist die. Ah, jetzt. Aber wieso sind wir nicht bei dem Spielstand vom letzten Mal? Der nicht mehr existiert, komischerweise. Scheinbar ist da irgendwo ein Update draufgekommen. Und dann sind die Spielstände gelöscht. Was ist das für ein Warte mal kurz. Shit. Er hat recht. Das hört tatsächlich auf. Ah. Da, Neverraven. Guter Hinweis. Das Spiel hat nicht weitergeladen, während wir gespielt haben. Das nix gut, diese. Das nix gut. Zack. Jetzt. Jetzt. Gut. Dann soll jetzt mal zu lang dauern. Ja, am PC so stark. Ich möchte mit einer Konsole spielen. Ja, das war so schön. Wie lange dauert das jetzt? Kann man das da warten? Naja, 15 Minuten. Ja, genau. Sitzt bis 15 Minuten da. So. So. Ich bin rechts, du bist links, oder? Ja, genau. Da jetzt gefreut er sich. Hämisch gefreut er sich. Der wünscht, der lässt uns nie einfach mal in Ruhe. Anstatt dass er uns das einfach mal so einrichten tat, dass wir nur noch spielen brauchen, gell? Immer ärgern. Wahnsinn. Wer ist jetzt das Pull? Ach, da hat man den anderen wieder hier aufziehen können, wenn da mal einer runterfällt. Springer hat man können. Aber ich hab das alles aus meinem Gedächtnis gelöscht. Ja, mehr war's eigentlich, glaub ich, nicht, außer Springer und Pull. Das ist ja ärgerlich, dass der Speicherstand nicht mehr da ist. Drum wollte ich spielen, weil ich dachte, wir können wieder weiterspielen im nächsten Level. Hättest du noch gewusst, wo wir wieder waren? Ja, ja. Direkt am Anfang von der zweiten Welt. Was zahl dann, sagt er schon wieder. Deine Schienbeine bleiben ganz. Ich zahl 70 % der Viva la Movilusion Kasse. Musst dich dann überraschen lassen, wie viel das tatsächlich ist. 70 % von 0 ist gleich 0. Dreh nicht den Kopf weg, wenn ich dich anschauen möchte. Das ist ja behindert. So. Da müssen wir mal. Lauf! Das Spiel ist so hässlich. Wahnsinn. Hupf! Lauf und hupf! Gut, Seppi. Lauf! Lauf ihm, hupf ihm! Hupf ihm nochmal! Es spielt sich gleich viel besser, wenn man endlich mal weiß, was man zum tun hat. Ja, Wahnsinn. Ah, da haben wir jetzt wieder die dämliche Ketten auflaufen müssen. Ah. Ich hasse das, wenn ich mich konzentrieren muss. Ja. Mag ich in der Arbeit schon nicht. Uah. Hör auf damit. Das stört meine Concentration. Der Deal, schreibt er. Ja? Der Never Raven. Deal zu die 70 Prozent von null oder Ja, Deal, geil. Deal, also wurscht. Dass deine Schienbeine ganz bleiben. Gut, jetzt haben wir endlich einen Stream-Einstellmanager. Sehr schön. Dann brauchen wir noch einen gratis Tontechniker. Hallo, Freunde oben. Was stolperst denn du eigentlich so komisch da hinter mir umeinander? Ja, weiß ich nicht. Geh zu. Jetzt muss man ein Rentnerschrittchen machen. So. Und auf wieder. Speedrun. Obacht. Pass auf. Haben wir letztes Mal auch beide gleich ausgeschaut? Ich weiß es nicht mehr. So, da müssen wir drüber hupfen, nehme ich an. Seh. Gute Annahme. Bist ein weiser Mann. Ich möchte jetzt endlich, dass das andere Spiel installiert ist. Obacht! Lass dich nicht davonscheißen. Ja, dann zieh mich bitte nicht um. Ja, zieh dich um. Was tust du denn? Fliegen. Da müssen wir rauf. Das ist besser wie bei Mario, du. Das streamen wir das nächste Mal. Da hauen wir die Switch an und dann streamen wir Super Mario World 2 Yoshi's Island. Oh, leck, hau bloß ab. Was? Ist super. Darf man das überhaupt, oder kommt da Nintendo mit der KSK daher? Ich weiß nicht, ich glaube aber, kann schon sein, dass du geswattet wirst. Was ist das? Ja, das schießt uns davon. Uah. Sehr gut. Da oben, oder? Ja. Auf das Radl. Ah, lecker. Schau hin. Das ist ein Speedrun, sag's ja. Das Spiel, also. Letztes Mal haben wir uns dümmer gestellt. Da haben wir lang gebraucht, oder? Bis wir da raufgekommen sind. Ja. Da ist ein Lader. Ah, jetzt kommt der Schweinebereich da. Der war richtig. Das müssen wir nicht mehr da drauf gehen, oder? Aha. Ja, genau. Das könnte jetzt problematisch werden. Ja. Das war nämlich ab und zu ein wenig ungenau, auch so vom Runterfallen her. Und man, warte mal schnell, wo haben wir da entlang müssen? Puh. Gehen wir mal da rechts. Drauf, oder? Mhm. Kann man da eigentlich in mehrere Bereiche hinkommen? Nein. Gehen wir eben da. Ah, passt schon. Ich glaube, das. Ah, nein, müssen wir wieder runter. Da geht's doch, rechts. Nein, da ist überall Ende. Ach, das ist jetzt. Second Guess ist das, ein Second Guess. So, make a second guess. Da ist auch Ende, oder? Ah! Kriminal. Nein! Alter! Ja! Ah! Ganz am Ende dann. Ganz genau. Großer Viechs. Diese scheiß Skelettdinger, die waren das letzte Mal schon richtig kacke. Ja, sind wir eben wieder runtergefallen. Kräh! Da sieht man's tatsächlich auch, dass der Stream ziemlich kacke ist. Ja, das nächste Mal, wenn wir streamen, dann laden wir nicht währenddessen Doch. alles runter, was Das machen wir, das ist unser Markenzeichen. Lassen wir immer Kazaa im Hintergrund laufen. uTorrent, oder? Hat die andere Seite noch geheißen. Und eMule, oder? Megaupload, oder? Was ja von dem beleibten Hackerboy. Den weiß ich nicht. Der Kim Dotcom. Hat's da en Drachenlord? Das ist ja so ähnlich. Ich komme mit 186. Umme, hupf, nochmal, hupf, nochmal, hupf. Ich möcht jetzt endlich, dass es installiert ist. Hupf. Wann han die 15 Minuten vorbei? Hupf. Hupf. Oben links ist e Uhr, die mitlauft bei mir am Bildschirm. Hallo. Wir spielen jetzt 8 Minuten. Leck, souverän gehen wir da auf. Souverän. Ah! Oh! Du auch, hab ich gefallen. Aha. Das ist Wahnsinn, wie wir schon synchron sind. Vor lauter Übermut. Das ist einfach so. Wenn man jung ist, dann ist man einfach ein wenig übermütig. Was tust du? Was tust du? Ja, ich schwing mit der Krone. Das war richtig Gangster. Geh rauf jetzt auf den Holzstock. Ja, ganz ruhig bleiben. Kommen Sie auf den Stecker ruf. Hupfen wir auf die Kisten. Ah! Ah, jetzt hast du wieder noch was zum Trottel. Dass du mich nicht raufziehst. Wollte ja, aber. Oh. Das ist spitz da. Heidewitzka, ich sag's dir. Du Flitzpiepe, jetzt geht's, oder? Wer hätte das gedacht, dass wir heute weder Terrifier noch Baby Steps spielen? Ja. Wenn er auf das Video geklickt hat. Das ist crazy. Was war das jetzt? Jetzt hat's uns grad beide in die Luft geschossen. Vorbereitung ist das A und O, Leute. Ja, lernt's, nehmt's was mit aus dem Stream. Ja. Man kann ja ohne Qualität reich werden. Was hast du da? Mentos. Gib mir auch sofort ein Mentos. Essgeräusche im Livestream sind immer gut. Alex, ich steh hier. Das ist zum Lutschen. Hilfe, hallo. Ah! Zeig mir auf. Ich weiß nicht, mit welchem Knopf. Steht da unten. Wo? X. Mag ich nicht. Tut ja nix. Halt dich rein. Das war sehr gewagt. Ja. Warum kann ich nicht ziehen? Tu irgendwas. Ich kann nix, außer da rumbaumeln. Ja, meiner da, der soll ja irgendwas tun. Komm jetzt. Ja, wie denn? Zeig noch halt auf, wie. Oh, leck. Bist du auf die Stecker da aufgegackselt? Auf alle. Clever. Blöd darfst sein, musst du zum Helfen wissen. Ja, eh. So. Auf geht's, mir haben einiges zum Gutmachen. Speedrun. Alter. Komm jetzt. Gib Fersengeld, oder wie sagt man? Fersengold? Gib Fersengold? Gib Fersengeld? Das sind so Sprichwörter, das. Puff. Das sollte man nicht hernehmen. Aber ich weiß nicht mehr, ob ich es richtig hergenommen hab. Geh auf die Ketten jetzt auf. Alle. Nimm die Beine in die Hand. Sagen so etwas eigentlich Leute im echten Leben? Ich glaub schon. Ja, aber das sind Leute, die viel allein sind, oder? Ich möcht das viel mehr in den alltäglichen Sprachgebrauch einbinden. Prinzipiell schon. Mehr gern ganz natürlich, wenn mir etwas gefällt, sagen: Prima, super, prima. Ja, prima ist auch toll. Oh. Das war nicht prima. Stimmt mir doch gar nicht. Nein, stimmt mir nicht. Aber du hast dich damit als ordentliche Flitzpiepe geoutet. Geh wieder auf! Entschuldigung. War grad beschäftigt, mein Leben zu lieben. Dieses Leben ist nicht liebenswert. So. Fahren wir nochmal. E, Pull. Ich hab kein E. Na jo, also es war X gewesen. Warum hab ich den dann vorher nicht aufziehen können? Da, schön, das hat er vorher auch gemacht. Kannst du, wenn du da auf E drückst? Ja, aber die werden ja nicht verlangen, dass ich Doch, mit dem verlangen Controller tatsächlich. Und dann Du musst tatsächlich da drücken. Nein, es geht schon auch auf X, schon. Ach so, oh. Aber es tut er trotzdem nicht, wenn ich drücke. Warum? Da, schön, jetzt zeigt das. Jetzt zeig ich die. Also du Voll mit! Okay. Zieh! Warum? Der zieht nicht. Das ist ja alles. Das ist alles der Scheiß. Ah! Muss ich wieder über die Steckern gehen. Ja. 12 Minuten, also lang kann's nimmer dauern. Warte, ich zieh dich da jetzt da hin. Hupf! Jetzt müsst ihr jetzt da schon auf. Bin schon da, bin schon da. Ja, schau her. Jetzt schick dich mal, komm. Geht so. Hopp, hopp. Ja, ja, bin schon da. Wir haben noch 3 Minuten, dass wir's durchschaffen. Fersengeld, oder wie? Uff, das war knapp. Ah. Ja! Download abgeschlossen. Au, jetzt weg. Sofort raus aus dem Scheißdreck. Nur weil's du schlecht bist. Ich hätt's durchgespielt. Innerhalb von einer halben Stunde. Gehn jetzt außi. Psst. Gleich beim Baby Steps singen. So. Schauen wir mal, wie's bei Baby Steps ausschaut. Da ist doch grad da gestanden, abgeschlossen. Möchtest du mich verarschen? Also es ist nicht abgeschlossen. Doch, jetzt wird's nur aktualisiert. Ah, also der Download ist abgeschlossen, aber dann muss man, man kann nicht gleich die aktuelle Sache runterladen. Alter. Jetzt brauchen wir noch 2 Gigabyte. Das war eine fiese Finte jetzt. Sehr fiese Finte. Und jetzt hast du aber Chained Together schon geschlossen. Das hab ich jetzt und gelöscht. Was ist denn? Was möchtest du da noch sagen? Was möchtest denn da noch sagen? Und dann spielt er mit dem Handy, weißt du, Mann? So geht's mir. Hä? Entschuldigung, ich war grad abgelenkt. Ja, ja. Im Real Life. Hast schon davon. Das hast du schon gleich davon hier. Fucking Real Life. So, jetzt hab ich noch 6 Prozent Akku. Du brauchst jetzt kein Handy nicht. Wir sind jetzt hier zum Arbeiten, nicht zum Handy spielen. Da ist es so Schweinskabel. Ja, ja, da steckst aber du da mit dem Licht dran. Hä? Was laberst du? Was laberst du? Ach Gott, oh Gott. Ja, ich sag schon, ich muss jetzt nächstes Mal einen Stream bei mir daheim einfach gleich über die Playstation starten. Das scheint, auch wenn ich es noch nie probiert hab, aber das scheint mir problemunbehafteter zu sein als das hier. Da ist das Spiel in der Regel schon hergerichtet. Die Fehlerkette ist zu üppig. Ja, die ist wirklich hier im Hause Seppi. Oh Gott, nein! Auch noch. Ah, was möchtest du da noch sagen? Aber der gehört ja schon fast dazu. Das stimmt eigentlich. Kein Livestream, in dem der Seppalot dabei ist, ohne dass der Sauger starten tut. Starten tut. Wir sind bei 1,4 Gigabyte der Update-Datei von 2,3. 1,5. Der Lufterfrischer wurde installiert. Das ist Glück. Was installiert denn er jetzt noch? Der Lufterfrischer. Ah, schaut's her, jetzt muss der Sauger muss sich auch noch updaten. Nicht einmal das funktioniert. Machen wir einen Livestream, wie du mit dem Hund spielst. Wahnsinn. So, was ist jetzt? Wer hat eigentlich von euch schon Monster, die Ed Gein Story angeschaut? Wie weit seid's denn? Ich bin bei Folge 2. Hast du weitergeschaut oder bist du immer noch bei Folge 3? Ich hab vier Folgen gesehen, ja, aber ich bin irgendwie so, das war am Samstag in der Nacht und da bin ich noch irgendwann einmal zwischendurch eingeschlafen und jetzt weiß ich nicht mehr so genau, ob ich alles mitgekriegt hab oder nicht. Mike hat der Serie jetzt auf Letterboxd 1,5 von 5 gegeben. Ja, da ist er offensichtlich sehr unzufrieden. Ein Beschwerdepunkt war, dass 2 hinzugedichtet worden ist. Aber das ist ja das Aushängeschild von Monster. Das ist ja bei beiden Staffeln so sehr viel Fiktion. Ja, man sollte das nicht als bare Münze nehmen, was die Monster erzählt. Das hat er, glaub ich, noch nicht so ganz umrissen. Ich glaube, dass das beim Ed Gein, da hast du halt so viele Horrorfans, die so viel über den wissen. Ja, und dann Edgelord-Knowledge durchpowern möchten, dass das, glaube ich, ein Problem wird, ja. Das war jetzt bei den anderen zwei, glaube ich, bei den Fällen waren das eher so Allgemeinwissen-Fälle. Und jetzt hast du halt die Hardcore-Bubble erwischt. Ja, ich bin gespannt, wie es weitergeht. Baby Steps ist fertig. Das steht der Spielen-Button sichtbar vor uns. Ich bin gespannt, wie es weitergeht, Monster. Ich bin gespannt. Er spielt auf alle Fälle geil, finde ich, der Hanneman. Wie heißt er? Charlie Hanneman. Hannem heißt er. Ja. Nicht Hanneman. Wie heißt er? Hannem. Na, Hanneman, oder? Na. Jo, Hanneman. Google's jetzt ja nicht. Zuerst wird man noch 50er. Okay. So. Hanneman, Hammann, Hannem, Hanneman, Hambarem. Ach, Florence Pugh. Der Hanneman aus Englerland ist das. Scheiß Englerland. Baby Step, da ist der Mauscursor ein Herzerl, oder was? Da ist alles ein Herzerl. Ja, bitte Nacktheit unzensiert anzeigen, klare Sache. Aber dann werden wir gesperrt, oder? Auf YouTube. Weiß ich nicht, zeig mal die Titten. Ich hab noch keins gesehen. Was zeigen sie nackert? Ich weiß nicht. Ja, mach einfach mal auf Ja, oder? Bin ich dran? Muss ich das machen? Du musst es machen. Du musst es spielen. Warum ich? Ich wollt jetzt erst schnell Charlie Hunnam suchen. Die richten mal einen neuen Spielstand ein, weil sonst. Ja, ja, Charlie Hunnam heißt er. Ja, genau, gell? Hab ich schon richtig gesagt. Die Blöße geb ich mir net, dass ich ihren Namen falsch sag. Hunnam, so. Niemals hättest du das. Neues Spiel bitte. Hallo, klang mich net die ganze Zeit an. Nate! Nate, buddy, family meeting, let's go. Not right now. Not right now. You are literally killing me with these cheap dates. You just want to go on a movie. No, I'm not. He's 35. Geiler Typ. Bester Mann. Role Model. Ah, schön, are you still watching One Piece? Hast du gesehen? Und schon geht's los. Schon geht's los. So. Wie geil, dass der anschwackelt. Weltklasse. Das ist die wichtigste Animation im ganzen Spiel. Oh, leck, das ist ein richtiger Lunchwalk. Was meinst du, was der für drum hat, also in den Ass-Cheeks? Naja, das sind alles Muskeln. Ah. Was hat er für geile Titties? Er ist einfach der Beste. Er ist wirklich ein Geiler. Hallo. Gruselig. Deep breath. You're okay, you're okay, you're okay. You're with Jim? I'm Jim. No, I'm Jim. Yeah, no, I'm Jim. Just relax. Nothing to be ashamed of. Everybody falls. Let's get you on your feet. I'm good. I'm good. I'm good. What's your name, son? I'm Nate. Nate. Good to meet you. Yeah, it's just, what's this program called? Program? Like, what's the name of the camp or whatever? Oh, it's not a camp. Do my parents... Oh, no. No, no, no. It's just a cave. Oh. But it's mysterious. Of course you're full of questions. I got it. But before we get to that, there's just a few things I've got to explain. Oh, that's okay. What? Can I go? Go? Like, if I leave, are you gonna stop me? No. Oh. Of course not. Okay, then I'm just gonna head out. It's nice to meet you. Okay. Right. See ya. Warum kann er nicht mehr in die Animationen, in die Videosequenzen richtig gehen? Weil er totaler Trottel ist. Ah! Das funktioniert wie in echt. Ja. So gehst du ungefähr auf Ketamin. Soll die Baby Steps, das soll halt K-Steps heißen. Ah! Wenn man den so gehaut. Das wird noch ein paar Mal passieren, glaub ich. Ah, ich wollt einen Speedrun machen, hab ich's nicht geschafft. Du, schön laufen, schnell. Mag nicht laufen. Wie schön, dass er tänzelt. Ja, scheiß Idiot. Steh auf, du Depp. Warum hat er denn eigentlich einen scheiß Strampler an? Der gemütlich ist. Er hat's Leben verstanden auf alle Fälle. Total. Er weiß, wie man's macht. Fall nicht um, du Depp. Wow. Oh Mann. Das wird noch ein langer Weg vor dir. Geil. Mal zur Erklärung, bei dem Spiel, das steuert man, indem man einfach einen Joystick nach vorn drückt. Ich hab keine Ahnung, was der für Probleme hat. Ganz komisch. Das ist wie jedes andere Spiel. Den wirft's die ganze Zeit. Ich weiß nicht, wieso. Ah, jetzt bin ich richtig zusammengefallen. Ich weiß auch nicht, ich hab ganz. Komm, ich schicke mal ein paar von deine Freunde vorbei, die sollen uns das durchspielen. Was meine ich jetzt mit Kamera links, rechts? Achso. Ah, okay. Ah, jetzt wird's ein wenig komplexer, die ganze Geschichte. Easy peasy, Alter. Wait up, Nathan. Jim. Yeah, no, I remember. From the cave, yeah. Yeah, yeah. No, I feel like we got off on the wrong foot. No, Let's just cut straight to the good stuff. Come with me. Actually, I have to. I gotta. It's not a scam. I'm not gonna charge you any money. No, I I'm not gonna hurt you. No, I'm just trying to get you some shoes. No, I. Yeah, 'cause of the bare feet. I don't. Yeah, that's how I like it. I just do. Just do feet. Yeah, but is there maybe just toilet? Toilet? Yeah, sorry, I just need to pee. How badly? Just normal bad. This is pretty far. I mean, I'm worried about your kidneys. My kidneys? Yeah, just go behind this bush. I'll wait. I can run away. Pee shy. No. Yeah. Yeah, no, you don't want me watching. No, you can watch. I guess I'll just catch up to you. Okay. Don't hold it in, Nate. It's not healthy. Yeah, no. Hooroo. Yeah. Ooh, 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 ooh. Hooroo. Like we say goodbye around here. Yeah, yeah. Yeah. Hooroo. Yeah, like goodbye. Ooh. Was hat jetzt Hose gesagt? Nein. Scheiß Stecker. Lunchwalk mach ich ja immer. Saubere Gewichter links und rechts. Geht's ab, kriegst richtige Assbacks. Steh auf, Kretin. Ich glaub, der Stream, der ist so beschissen, dass es nicht aushält. Ja, jetzt rollt er schon. Warum ist denn der Status schon wieder schlecht? Was ladst du schon wieder runter? Nix. Lügenmaul. Da liegt da so viel Kraft, wie soll's da gescheit gehen? Irgendein Schwitz hat er schon. Was ist denn? Jetzt bemüh dich mal ein wenig, komm. Ja, ja. Bin sicher besser als du warst. Oh. Er ist aber sehr beweglich. Ja, ja. Kleine Ballerina ist er. Tu den Fuß da wieder. Was ist das? Ja, weiß ich nicht. Nicht? Ah, dreckig sind wir auch. Also Schadensmodell. Dreckige Dittis. Warte noch, bis du zum Matsch kommst. Warum ist er eigentlich so elendig hässlich? Geil, jetzt haben wir selber den Fuß gelegt. Ja. Geht's durch? Nirgends, geh weiter. Also ich muss da oben. Aha, muss auf auf den Berg. Wie elegant. Wie geil präsent, dass der Sound von den Stanzen oder Fliegen oder was das ist, da immer ist. Furchtbar, gell? Hallo! Kommt die Katze her. Vor allem, wo ist die? Jetzt komm. Hund? Ui, ui. Ja? Das ist irgendwie so, wie so Foreshadowing, das Spiel. Mein Heimweg am Samstag. Also. ich so seh, da mag ich Samstag gar net fortgeh. Nur wieder en Haufe blaue Flecken. Hallo, komm jetzt. Komm, komm, fehlt nix. Ah, Depp. Das Schöne is an dem Spiel, du wirst nie was anderes tun wie das. Das is schon Wahnsinn eigentlich, gell? So, jetzt aufgekommen. Was is mit der Katz? Ah, jetzt. Hey. Wo ist diese Katze? Oder der Frosch. Wo is die Katz? Ich möcht sehn. Da unten is einer, hast du gesehen? Wer is er? Das is der Jahrmarkt-Typ. Den hab ich noch net gesehen. Da bin ich letztes Mal vorbeigelaufen dran. Ich hab aber auch keine Trophäe. Is da eigentlich noch was los im Chat oder bin ich die Einzige? Ich weiß net. Ich bin da konzentriert, dass ich net zusammenfall. Hallo! Ja, jetzt komm! Wo warst denn da jetzt runnergerollt, du Trottel? Wo warst denn da jetzt zusammengefallen, du Trottel? Warum schreit denn die Katze da so elendig auch noch? Jetzt knurrt sie noch. Also super geil is er net, aber es geht schon einigermaßen. Der Stream? Ja, ja. Schön. Todesqualität. Ja, das is ja fast wie, fast wie live. Als wär's echt. Komm, komm. Ah, na. Au. Also seine Sounds, die sind schon net schlecht. Nur Bootsteuerin, ja. Dass wenigstens so geile KI-Tussi-Bots werden. Nein! Oh. Ah. Das is natürlich blöd. Jetzt! Steh auf! Kann nicht mehr aufstehen. Ah, da muss ich erst einmal durchschnaufen. Der is fix und fertig jetzt. Ja, es rührt sich echt nix außer der Kopf. Warum steht er jetzt nicht mehr auf? Ich weiß nicht. Jetzt. Jetzt. Was ist da? Die Rückkehr des Kreislers. Ah, jetzt bin ich schon wieder zusammengefallen. Das liegt sicher an dir, Krawallmaus. An uns kann's net liegen, bei uns is technisch immer alles 1A. Wie du ja schließlich weißt als treue Followerin. Es ist wieder mal gelungen. Unsere Streaming-Qualität wird von YouTube schon wieder als schlecht betitelt. Ja, YouTube is da aber ziemlich arschig. Ich glaub, dass der Seppi immer noch heimlich im Hintergrund Sachen runterlädt. Videos? Filmchen? So, gehen wir jetzt hin. Schauen wir uns mal das da an. Was ist das? Ich weiß net, aber überleg dir immer gut, ob du da hin möchtest, weil das dauert ewig, bis du dort bist. Nicht, wenn man so brutal ist wie ich. Musst einfach nur nach vorne hechten. Das ist nix, das ist einfach nur Steiner. Gehen wir halt wieder. Jetzt geh weiter. Nate. Nate! Nate! Was ist denn jetzt? Oh ja, oh ja. Jetzt is er hier. Hey, hu, hatscha. Was war denn das? Nate, komm. Ich mag nicht Nate heißen. Dann nenn dich halt Nathan. Mag ich auch nicht. Ja, fuck. Was war denn das? Ja, den hab ich noch gut abgefangen. Jetzt hinter zu dem Typen. Is ja nimmer weit. Durch das, dass du jetzt runnergefallen bist davor. Ja, holt's mir noch vor, nachtragend die Wulzau. So werden wir die 13 Trophäen nie gewinnen, die es da gibt. Gibt's 13 Trophäen? Mhm. Wie heißen da die? Weiß ich nicht. Ja, dann schauen wir noch. Schauen wir mal noch. Das ist schon wichtig, das möcht ich schon auf Platin spielen. Oder wie ist denn bei Steam, wenn man alle Trophäen hat? Was gibt's denn da? Dann hast du halt einfach alle Trophäen. Gibt's da nicht so extra Platin-Trophäe wie bei der. Nein, die gibt's nur auf der PlayStation. Ach so. Ah, glaub ich nicht da. Da kriegst du irgendwelche Punkte oder so. Ah, okay. Die kannst du dann für irgendwelche Sachen eintauschen, aber das ist alles Unsinn und Mumpitz. Mumpitz! Ja, nicht! Nein! Alter, was ist denn los? Du hast jetzt Rodeln, oder? Ich war 8 Meter neben dem Loch. Wie kann er da jetzt reinrutschen? Das war. Tu mal mit die Füße rudern, vielleicht holt das irgendwer. Rudert! Nicht, tu ebbs! Oh, lecke! Nicht die! Oh, I'm a snake, look at me, I'm a snake. Baby steps. Puh. Wo fahren wir denn hin? Ganz schön weit runter. Nein, wo fährst du denn hin? Halt doch jetzt mal. Das ist doch der Anfang, oder? Ich weiß nicht. Und zack. Ja, no. Jetzt bleibt er wieder da. Da kommst du gar nicht auf, ey. Ja, ja, das wär liegen. Gescheiter ist, du Trottel. Wie soll denn da rauskommen? Seid ihr nicht ganz dicht? Oh. Ja. Nate, did you pee in the hole? Did you pee in this hole and now it's, like, too muddy and too slippery to get out of and you're stuck and you're too proud to call for me? What's happened here? Is that what I'm looking at? None of those are true. I didn't pee. It was just wet. There's a stream. It's obviously not pee. It's just when I said go pee anywhere, I didn't mean here. This was a nice dry hole. It was a wet hole. It started wet. I didn't pee in it. I still have to pee. Well, all my pee is still inside me. Yeah, in the meantime, what was the hole for? Gotta get you out of here, Nate. Here, take my hand. Just take my hand. Let me pull you out. That's okay. You wouldn't. I've got pee on my hand. Oh, this plank right here. Let's just drop in a plank. Okay. Das ist so weird. Scheiß Nate, hätt einfach die Hand genommen. Jetzt muss ich diese scheiß Holzlatten aufrennen. Der war auch einfach gar keine Hilfe. Er ist aber ultra selbstständig, das sieht man einfach. Wenn du siehst, der weiß, der regelt seinen Shit allein. So. Wo gehen wir hin, Nate? Bei D, gehen wir rechts. Aha. Ja, ja, ruhig bleiben. Nein! Was rutscht du denn gleich so, du Vollidiot? Das ist schlammig. Nein, ist nicht, das ist bloß ein trockener Kies, schee wie's staubt. Das Stück Affendreck. Ich flipp aus. Was ist denn mit dir? Wieder ins Loch rein. Ja! Fall nicht die ganze Zeit zusammen. Ich schlag die mit dem Controller. Sollst du jetzt vorlesen, alle? Ja, lies mal. Trophäen-Guide. So. Bester Papa der Welt, es bringt dem besten Papa der Welt seine Lieblingstrophäe zurück. Das wird das sein. Ich komm mit den scheiß Holzlatten nicht mehr auf jetzt. Ah! Du musst einen Haufen Sachen und einen Haufen Leute zurückbringen auf alle Fälle. Okay. Warum ist der Stream so schlecht? Nein, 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 nein. Jetzt bin ich wieder ins Loch eingefallen. Schließe das Spiel rechtzeitig ab. Bevor ich mich einsuche. Wahrscheinlich. Das werde ich nicht schaffen, weil ich aus dem Loch gar nicht rauskomme. Beziehungsweise. Oh, leck, habe am Ende weniger als 10.000 Schritte auf dem Schrittzähler. Oh, leck. Das ist ja unmöglich. Die hast du jetzt schon. Was ist das? Du fetter Bastard. Gib mir das Pferdl. So. Ja, da kannst zusammenfallen, da fallen kein Loch. Lecke, wie lang hängt denn das nache? Ja, brutal halt. Das ist irre. Der Seppi ist schuld, weil er den Stream nicht nache justiert. Ja, ja, jetzt kannst entweder spielen oder ich kann da rumbasteln. Ja, bastel mal rum. Ich fall eh die ganze Zeit nur zusammen. Ich weiß aber gar nicht, was ich tun soll. Weiß ich nicht. Nicht die ganzen Sachen downloaden. Nicht. Ah, köstlich. Köstlich. Im Stream rutscht jetzt nämlich gerade die Halfpipe. Wir haben quasi einen Puffer drin. Ja, ja. Ja. Das ist eh schon alles ganz unten. Ich weiß nicht, was ich da tun soll. Ich verstehe aber auch nicht, was das soll, weil die Internetleitung passt ja. Können wir ja mal einen Speedtest machen. Speedtest. Ja, der kann nicht so schlecht ausschauen, hä? Mhm. Sagt dann zum Upload. Da fackelt's ein wenig. Aber warum? We can't do anything about this. Naja. Sei's wie's sei, verreckt's Ros, bleibt's Hei. Ja, keine Ahnung. Das wird jetzt nicht besser, richtig. Dann müsst's einfach damit leben, dass dieser Stream heit der schlechteste aller Zeiten ist. Ja, ist schon gescheit schlecht. Ja, ist schon gescheit schlecht. Aber naja. Spielst du mal ein wenig weiter. We can't do anything about it. Dafür hören wir früher auf heit und probieren wir's ein anderes Mal nochmal besser. Ich hätt gesagt, dafür spielen wir so richtig lang. Machen wir aus dem jetzt so einen 24-Stunden-Stream, oder? Was hat's eigentlich mit den 24-Stunden-Streams auf sich? Warum tun sie das? Weil es alle behindert sind. Ja, okay. Seems legit. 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 Fall jetzt nicht die ganze Zeit bei jedem Schritt zusammen, du fetter Aff. Warum sind da überhaupt so behinderte Karussellpferdl überall? Schon wieder zusammengefallen. Trottel. Steh auf jetzt! Schlängelt er schon wieder. Das ist fast so wie bei Legend of Zelda Tears of the Kingdom, wenn's dich geworfen hat, wo du dann auch teilweise 8 Minuten lang irgendwo hingeschlittert bist. Ja, das ist unangenehm. Ja, da hat schon wieder jemand was verloren. Ah, wo? Ich bin zusammengefallen, ich hab mein Gleichgewicht verloren. Da ist ein Riesenrad da hinten schon. Riesenrad. Ich bin offensichtlich ganz woanders hingelaufen. Da ist ein Pferdl. Ja, nein, das sind überall, das sind so Karussellpferdl. Ach so. Trophäe beim Jahrmarkt am Feuerwachturm abgeben. Lost my cup. I do not find the cup. Ich werde mein Gleichgewicht wiederfinden. Oh, da hinten ist ein Zirkuszelt, ne? Okay. Komm jetzt. Ja, schau mal, wie das auch die ganze Zeit wechselt. Ja, ja. Also keine Ahnung, was da halt ist. Dip, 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 dip. Oh. Jetzt ist das Zirkus. Ah nein, das ist praktisch der Deckel von dem Karussell, aus dem die Pferdl raus sind. Muss ich mal anschauen. Da sauf ich. Gibt's eigentlich eine Trophäe für schaffe so und so viele Schritte am Stück, ohne zum Zusammenfallen? Nope. Ja, aber auf, was strenge wieder. Ah, es gibt eine, die ist geheim, die hab ich nicht aufmachen können. Vielleicht ist die. Okay, es hat absolut keinen Sinn gemacht, dass ich da hinten gegangen bin. Das Saufen kannst du übrigens nicht. Ich bin einmal in den Bach eingerutscht und es hat ungefähr eine halbe Stunde gedauert. Mit dem Gesicht im Wasser. Und ich hab so gemacht, aber es hat überlebt. Geh zum Isenart. Das heißt übrigens Isenart, weil vom Spätzl die Mam kein R sagen kann. Und dann, wenn du sagst, sag mir Riesenrad, dann sagt sie, was denn, kann ich eh, Isenart. Steh auf jetzt! Mich zum Isenart. Shit. War ich noch grad daheim geblieben und hätt Silent Hill F weitergespielt. Weißt du eigentlich, dass das F für Flower steht und nicht für Fickfotze, wie wir gemeint haben? Das kann nicht sein, das glaub ich niemals. Ja, im Internet steht's. Das sagen sie nur, weil sie cool sein möchten. Ich glaub's auch fast. Ich kann gar nicht fünf Schritte am Stück. Ich möcht aus der Läden raus und von den blöden Stauern weg. Ah! Also Krawallmaus schreibt, dass der Ton jetzt super ist. Das ist schon mal gut, das ist der erste Schritt. Ich werd nix mehr verändern, ich werd das alles so lassen. Aber was da mit der Streamqualität los ist, weiß ich wirklich nicht. Wir haben ja, also der Rechner, der kann es locker bewerkstelligen, das Internet normalerweise auch. Es sind auch alle Einstellungen so, wie es sein sollen. Ich hab keine Ahnung. Und YouTube sagt die ganze Zeit, also im 5-10-Minuten-Takt, super, Streaming-Status ist schlecht, Streaming-Status ist super. Schwankt die ganze Zeit so hin und her. Keine Ahnung, was da los ist. Das ist, glaube ich, die berühmte Technologieoffenheit, von der die FDP weggeredet hat. Vielleicht sollte man es einmal mit Wasserstoff probieren. Ja. An dem glaube ich schon, dass es liegt. Na? Weil wir uns da jetzt auf grünen Strom fixiert haben. Und der sorgt dafür, dass wir schlechte Internetleitung haben. Kann so, es ist so einfach sein, wenn man einfach nur. Technologieoffenheit, das ist so. Lindner war nicht so blöd, wie's alle meinen. Nein, nein, was tut denn der eigentlich? Den hab ich schon lange nichts mehr gehört. Ja, der ist aus der Politik, meine ich, jetzt zurücktreten und wird wider allen Erwartens in die Wirtschaft eintreten. Nein. Aber da laufen jetzt wahrscheinlich Bewerbungen, oder? Da hat er noch keine Antworten. Ja, der hat, meine ich, da hast du, glaube ich, auch noch, der hat ein paar Monate auch Sperrzeit nach einem politischen Amt. Ah, wie beim Wrestling. Ja, genau. Da dürfen sie ja 3 Monate nicht. Banker werden. Aber scheinbar soll sein nächster Schritt Richtung Wirtschaft gehen. Ich möcht so gern, dass er ein Business aufbaut auf Instagram eigens. Ja. Dass er Coach wird. Das wär so stark. Und dann aber billige YouTube-Werbungen von sich macht. Und noch mehr so Rasierschaumtorten geschenkt. Ich hab den Cup gefunden. Hoffe ich. Trophäe. Ach, die gehört da rein, die du nicht dabei hast. Ah, das ist bitter. Weg umsonst. Na, die ist da drin. Die gehört da rein. Na! Die ist da drin, hab ich gesagt. Oh, Gesichtsbrems. Steh auf jetzt, du Eumel. Okay, das war ein bisschen zu viel des Guten. Ja. Shit. Ich glaub, du verrennst di da in was. Also von Rennen kann nicht die Rede sein. Da komm ich nie wieder raus. Was ist? Irgendwann, da kann man reinschauen. Nix. Ja, scheinbar. Fuck. Was ist da vorn für ein Schultel eigentlich? Was siehst du da, Schultel? Gradaus, das Gelbe. Das ist eine Pflanze. Nein, niemals. Ich geh um und schau nach. Tu mir noch mal. Das da. Ja. Das ist eine große Blume. Nein, das ist ein Baumstamm, abbrochner. Ah. Ich wollt mich einfach nur umdrehen. Gehen wir hier zum Isenart. Im Zweifel. In dubio pro Isenart. Geiler Ausfallschritt. Da komm jetzt. Jetzt hab ich Schuh angezogen, du Depp. Wupp. Aber ich bin ja zumindest schon mal froh, dass man keine Frau spielt wie bei Ghost of Yotei. Ja, das war ja furchtbar. Das war ja Woke. Ja, das war ja ganz aus gewesen. Ghost of Woke heißt's, glaub ich. Ja, Wokai. Ghost of Wokai. Da spiel ich lieber so einen geilen, versifften Assi in einem Strampler. Aber ist es dann jetzt, ist jetzt Ghost of Yotei, ist das noch woker wie Assassin's Creed Shadows? Ich weiß es nicht. Kann man das noch weniger spielen dann? Ich bin da im Wokeness-Game nicht so stark vertreten. Was passiert denn übrigens überhaupt, beim der keine woke Spiele spielen möchte und dann spielt er aus Versehen und schmilzt ihm dann der Zipfel, oder? Ich glaub schon. Ich glaub schon, ich glaub, dass du sofort deine Eier ausspeibst. Wie bei Hot Shots. Du gewinnen. Und ja, der Menge an Angst, die die Spiele entgegenwerfen, kann das tatsächlich sein. Ja, also es muss definitiv was Schlimmes passieren. Es kann nicht so ohne sein, was einem da blüht. Schluck Sirup? Nein, hau ab jetzt. Einfach so? Nein! Sauf den Sirup selber. Ist sicher Crystal Meth drin. Johannisbeer-Meth. Geil. Ich hab keinen Schimmer, wo ich hingehen soll. Ich geh jetzt einfach mal den Weg da entlang und hoff, dass das irgendwo zielführend wird. Boah, ist dir eigentlich aufgefallen, dass niemandem aufgefallen ist, dass niemand was vom Spiel sagt? Seit Minuten. Ach, hat sich das auch aufgefallen? Wow. Oh Gott. Ah, Leute, Leute, Leute. Heute ist das eine Farce vor dem Herrn. So, jetzt war's wieder da. So, falls irgendjemand gemerkt hat. Keine Ahnung. Oder es hat sich da auch schon alles aufgehängt. Fehler gut, Fehler gut, Fehler gut. Das ist echt ganz schön bescheuert da. Das ist wirklich so zwischen 3 und 5 Minuten der Takt, dass er da hin und her schaltet. But why? Why? Ich tu das nicht wasten. Jetzt lass mich weitergehen. Penner. Spüren. Spüren. Nein, spüren nimmer. Schön, das haben die Leute gesehen. 10 Minuten lang oder so. Gut, dass wir uns nicht angelogen haben dabei. Ups. Ihr habt aber nichts verpasst, Leute. Das kann ich euch auch schon mal sagen. Aber das Geile ist, jetzt siehst du erstmal, was wir für eine Verzögerung drin haben. Brutal. Weil entweder schaut eh keiner hin. Ah ja, es lädt da immer wieder nach. Das funktioniert gar nicht gut. Ist das ein Schweinespiel? Da meinst du aber, du hast einen guten Takt und dann fällt einfach um. Mhm. Ah, ich möcht wissen, wo ich überhaupt hingehe. Aber ein Weg nei geht ja von meinem nicht so verkehrt sein. Warum? Also manche Stürze verstehe ich echt nicht. Das ist der Weg gar. Stellt euch das vor, Leute? Wie im echten Leben. Da hat mir einfach hinfallen lassen und liegen bleiben. Hast du überhaupt keinen nach oben Weg gefunden bis jetzt? Birger streamt aa grad. Das, ah! Was steht da? Nimmt euch da unten das ganze Internet weg. Ja, wahrscheinlich. Der wohnt in einem ganz anderen Landkreis. Das ist auch wieder. Wir haben im wunderschönen Rottal. Was streamt denn der Birger grad? Vielleicht schauen wir uns das einfach mal an. Hä? Schreibt's mal bei ihm im Chat, wie seine Einstellungen sind. Frage für einen Freund. Ah, ich kann, ja, da sind schon so Wege. Nein, also direkten Weg hab ich nicht gefunden. Ich hab da, wenn du mich so schaust, da wär ich nicht weit gekommen. Doch, doch, du kannst kraxeln. Kann ich nicht? Ja, ja, musst auf B drücken, dann kraxel von selber. Lindner, komm in meine Gruppe. Oh, leck. Ja. Das haben wir vor 10 Minuten gesagt. Ist euch eigentlich bewusst, dass man Chat euch sieht und spielen? Ja. Ja, aber das ist uns vor 10 Minuten aufgefallen, ja. Die Verzögerung ist ein bisschen exorbitant. Aber wir sind ja auch cool zum Anschauen. Kann ich rum? Komm. Okay, ich fall rum. Nachricht wurde zurückgezogen. Komisch. Warum schreibst du schon wieder Nazi-Parolen rein? Da traust du dich nicht, dass du es drin lässt. Was ist das jetzt für ein Sumpf hier? Ah, ich hab eine Treppe nach oben gefunden. Ich hab drei Stufen geschafft. Bester Mann. Nicht? So, ich hab jetzt grad der Krawallmaus ihr Meldung gesehen mit 20:40 Uhr. Nur so für die Forschung, wie lang das der Lag da ist. Laggity Lag. Na, du Depp! Ah, bitte nicht! Nein, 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 nein. Da ist immer noch kein Spülbeutel da in dem Stream, gell? Das ist schon ewig her. Steh auf, Kretin. Müssen wir mit IT rufen. Brutal. Da brauchen wir einen Indisch-Fachmann oder so. Ganz schön rassistisch. Realistisch. Oh, schau, da spiel ich jetzt grad mit dem Sirup. Das ist so lange her, ich kann mich gar nicht mehr dran erinnern. Oh, leck, das hätt jetzt zeigen müssen, ich hab jetzt so taktisch einen Schritt zurück gemacht. Okay. Möchtest das aber wissen, du. Das wär schon brutal, oder? genau. Kann man doch ko Holzbredel hielegen. Wieso is denn bei dir am Handy schun a Buidl? Wieso is denn bei dir am Handy schun a Buidl? Ah, jetzt hat er's umgeschaltet. Da is aa noch Fehler in der Übertragung. Siba! Da schlafen die zwi Katzen. Verrückt. Das war semi-clever. So. Ja! Ich kann nicht nach vorn schauen, dass du siehst, wie weit das runtergeht. Oh nein! Herrlich. Da, gib, da kann man. Ah, leck, hast du en Dusel. Bester Mann. Nate, bester Mann. Gut, aber recht viel weiter war's jetzt nicht mehr gekommen. Da unten ist schon der See. Schön gerettet, das Ding. Schön gerettet. Wo gehen wir jetzt hin? Alles klar. Machen wir dazu. Shit. Katzen-Content? Mizi! Die Geräuschkulisse erinnert mich ein bissel so an Lord of the Weed. Was war jetzt das nochmal? Dieses Synchro-Video von Herr der Ringe damals. Mit dem Sauron, der Riesenbong geschmiedet hat. Das ist schon ein paar Jahre her, oder? 5000 Watt Bassmaschine, 20 Jahre. Oh Gott, sag sowas nicht. Was soll ich machen? Das ist furchtbar, wie oft, dass wir schon sagen können, das ist schon 20 Jahre her. 20. Das ist echt grausam. Da hat übrigens noch keiner drauf reagiert, gell? Ja. Um 9 ist hier Feierabend, das macht doch nicht viel Sinn. Das macht doch keinen Sinn hier. Dann gibt's eine Beschwerdemail an Telekom. Warum machen Internetsachen kaputt? Ich mach jetzt da die nächsten Tage mal ein paar Teststreams auf einem unbekannten Kanal und schau, ob das funktioniert. Vielleicht geht der viral. Ja. Wer mich findet, kriegt ein Goodie-Pack von der Gamescom. Da ist aber wahrscheinlich Chiss drinnen. Das weiß man nicht genau. Ja, ich weiß schon, weil ich die kenn. Nein, da darfst du nicht zusammenfallen. Da geht's bergab. Wir müssen jetzt diesen Berg erklimmen. Du musst solcher. Die Geräusche sind wirklich teilweise so nervig. So richtig dumm. Warum bist du jetzt umgefallen? Warum? Da gab's ja auch keinen Grund dafür, du blöde Sau. Selbst die Verzögerung ist verzögert. True this. Steh auf, Nate, weil du mich aufregst. Find's nicht anscheinend gesund. Oh, da geht's vorbei. Jetzt das. Das hab ich nicht wissen können. Ah. Ich hasse den. Ja. Viertelstunde kann schon hingehen. Ja, das glaube ich ist schon mehr. Also wenn wir uns verabschieden, dann werden wir eure Verabschiedungsantworten gar nicht mehr mitkriegen. Weil da werden wir schon im Bett liegen. Das nächste Mal streamen wir einfach live über Instagram. Und halten wir das Handy, filmen mit dem Handy im Bildschirm. Stimmt, das ist ja eigentlich viel cleverer. Hallo, jetzt bin ich schon wieder rubbigefallen, Depp. Oh, schon wieder rubbigefallen. Ich glaub, der Weg is net der beste. Ja, doch nur 8 Minuten. Da schau her. Komm doch net raus aus dem Loch. Ich bin festgefahren. Nein! Da geht's runner. Ja, ja, ich wollt jetzt da nur rundum gehen, weil da war e gefährliche. Oh, da komm ich aa net weiter. Oh shit. Was is das? Stepptänzer. Ja. Wie heißen die Iren, die so komisch tanzen? Kobolde. Ja, genau. So net, da gehen wir jetzt auf. Souverän, souverän. Schön. Noch einen, da noch einen. Ein Schritt nach dem anderen, wie im echten Leben. Ruhig, ruhig, Brauner. Net hudeln. Kommen die groben Kinder raus, schau der Zeppe an. Hey. Ich kann net sagen, schau beim Mikey, weil der hat echt zwei Kinder, dann wissen sie, was ich mein. Oh, da, wenn du jetzt umkommst über die Treppen, dann kriegst du einen Freund. Was für Treppen? Bruck. Lorter Bruck. Lorter. Er müsste ja eigentlich schon die übelste Hodenquetschung haben. Brutal, ja. Aber da hat er, glaub ich, abbremsende Backen. Ah, okay. Oder ein Hodendreher oder so etwas. Aber gesund ist das nicht, so wie es den da wirft. Chirpy chirp chirp, chirp chirp, ba dap. Stouchi machst du das? Pole Dance. Nein, nicht Pole Dance. Okay. Move on. Lauf. Chap, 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 chap.